Hallo Große Koalition, in ein paar Wochen findet der offizielle Tamtam zum Tag der Deutschen Einheit statt. Die geschichtspolitische Show steht diesmal unter dem Motto Grenzen überwinden. Währenddessen machst du, Große Koalition, die Grenzen nach Deutschland für Flüchtlinge praktisch dicht. Das ist kein Witz und lustig, schon gar nicht wochenlang hofft jetzt dein rechter Flügel, die CSU, dass die Grenzen zubleiben. Der CSU ist ein ordnungsgemäßer Ablauf des Oktoberfestes offenbar wichtiger als Hilfe für Menschen in Not. Hoffentlich nicht zu lange, sagt der SPD-Vorsitzende, traut sich aber auch nicht, der Entscheidung zur Grenzschließung in der Bundesregierung zu widersprechen. Vor ein paar Tagen hast du noch getönt, Große Koalition, wir schaffen das. Jetzt heißt es, die Aufnahmefähigkeit gerät an ihre Grenzen. Auf dem Rücken von Menschen, die vor Krieg und Verfolgung fliehen mussten, ziehst du ein machtpolitisches Spielchen ab, um den Druck auf andere im EU-Streit um die Verteilung der Asylsuchenden zu erhöhen. Du hast mit deiner Entscheidung, die Grenzkontrollen wieder aufzunehmen, einen Schengen-Domino in Gang gesetzt, bei dem noch gar nicht absehbar ist, wie groß der letzte Stein sein wird, der fällt und was das dann für Europa bedeutet. Ja, es kommen Flüchtlinge nach Deutschland. Ja, es sind mehr Menschen gekommen als in den vergangenen Jahren. Aber die Probleme bei der Unterbringung, bei der Versorgung, bei der Registrierung, all das ist nicht die Schuld der Flüchtlinge. Doch genau die werden jetzt die Folgen der Grenzschließung zu tragen haben. Sie werden alleingelassen mit einer Rechtsregierung in Ungarn, wo scharfe Gesetze drohen. Sie werden mit dem schlechter werdenden Wetter alleingelassen und sie werden sich jetzt noch unsichere, noch gefährlichere Wege suchen müssen. Was dir eine Atempause ist, Große Koalition lässt andere im Stich, von wegen Grenzen überwinden. Man kann nur hoffen, dass am 3.10. viele Flüchtlinge zu deinem Einheitstamtam kommen und dir deutlich sagen, was sie von deiner Asylpolitik halten. Thank you.